Rein theoretisch kannst du bei Umotech nachfragen. Der ist aber jetzt nicht da, ne? Ja, für das Videomaterial. Bist du wieder drauf? Schade, das Spannende ist relativ geil. Ganz anderen Grund. Eigentlich ist das nicht schlimm. Wir hatten keine richtige Spanne, also wir haben keine Spannengrenze. Aber ich habe einen Spannfehler rausgenommen, weil ich das
Das ist ja halt auch.